Bald ist Halloween, passend dazu hier jetzt der Zombie. Wir geben 2 CL Weißen Rum, 2 CL Dunklen Rum, 1 CL Overproof Rum, Stroh 80 geht auch, 1 CL Apricot Brandy, 2 CL Grenadine, 3 CL Frischen Limettensaft, 3 CL Orangensaft und 4 CL Ananassaft in einen Shaker mit Eis und shaken das Ganze einmal durch. Den Drink seien wir dann in ein mit Eiswürfeln gefülltes Cocktailglas ab und schon habt ihr euren Zombie, gönnt euch Cheers!